das gut geht. Oh oh. Das ist Mist. Und das wollen wir ändern. Wir bauen uns eine Vorrichtung, damit wir so kleine Bauteile einfach festhalten können bei der Ständerbaumaschine. Und los geht's. Ja, hallo erstmal auf meinem Kanal. Ihr habt ja eben gesehen, dass das mit der Ständerbaumaschine mit so kleinen Teilen richtig gefährlich werden kann. Deshalb möchte ich mir eine Halterung bauen, wo ich kleine Bauteile einfach bohren kann, wo ich sie festhalten kann. Ich möchte das jetzt als Grundplatte nehmen. Das sind zwei Restteile, eigentlich gehört es im Müll. Aber dafür ist es noch gut, denke ich. Ich möchte das jetzt als Grundplatte nehmen. Nehme dann, ich denke mal, den Streifen hier. Schraube den hier fest. Und vielleicht diese Ecke mache ich mir als Hebelarm, also einen Punkt fest. Und die dann hier rüber geht, wo ich das dann hier zusammenklemmen kann, wo ich mein Bauteil hier zwischenklemmen kann. Und das bauen wir jetzt. Erstmal schneiden wir uns das zurecht und dann geht's weiter. So, jetzt schneiden wir uns das erstmal ein bisschen winklig. Ihr seht ja, das ist, ja, wie gesagt, ein Reststück. Da stellen wir uns es grob ein. Das braucht jetzt auch kein genaues Maß haben. Machen wir einfach mal so. Schneiden wir uns gerade ab. Das wäre schon mal die Grundplatte. Ganz einfach, ganz simpel. Das ist übrigens ein Stück Birke Multiplex. Also nichts Hochwertiges, aber dafür reicht das locker. Es wird hier eh dann kaputt gebohrt. Irgendwann. Und jetzt nehmen wir uns das andere Reststück. Und ich schneide jetzt das raus und das raus. Muss jetzt auch nichts Genaues sein. Hier das ist ein Bandsägeschnitt, wie es aussieht. Da schneiden wir uns einmal ein bisschen gerade. Das braucht jetzt auch nichts Genaues zu sein. So, dass ich noch ein bisschen Fleisch übrig habe. Warten, bis das Sägeblatt steht. Jetzt können wir dran. Das wäre jetzt schon mal das Teil. Entweder hier als Anschlag oder ich mache es hier rüber als zum Klemmen. Aber wir müssen ja das Teil auch noch, das brauchen wir auch noch. Das ist ziemlich gerade hier. Dann lege ich das da an und den Rest schneiden wir einfach ab. Wie gesagt, ich brauche das nicht jetzt großartig messen. Das sind alles nur Reststücke. Immer warten, bis das Sägeblatt steht. Und wenn es zu gefährlich ist, einfach mit dem Schiebestock, nicht mit den Fingern. So, jetzt haben wir unsere drei Bauteile. Wie gesagt, das ist ein ganz einfaches Projekt, das ist Müll. Jetzt schneiden wir uns das ein bisschen auf Länge.
Längsanschlag machen wir mal weg. Das legen wir uns an die Seite. Jetzt können wir uns das groß messen. Ich hole gerade mal einen Bleistift. Jetzt wollen wir, ich glaube, ich nehme das als Anschlag. Das brauchen wir auch nicht messen. Ich nehme jetzt einfach die Grundplatte an. Machen uns hier einen Strich. Das ist unser Abfall. Kreuz drauf. Einmal. Und ich will dann, oh, wir können das nochmal dabei legen. So rum. Und ich möchte jetzt das breitere Teil als Anschlag nehmen. Das möchte ich gerne so hier festmachen, nur auf einen Punkt, dass ich dann hier drüben das einklemmen kann. Ja, so ist der Plan. Das haben wir schon angezeichnet und das machen wir so grob. Ich möchte es ja hier noch zum Klemmen bringen. Das heißt, ich lasse mir hier ein bisschen Griff dran. Wir schneiden das mal so ab. Genau. Das schneiden wir uns ab. Können wir auch beides gleichzeitig schneiden. Wir legen uns die beiden Schnitte zusammen. Führen uns das mit einem Queranschlag hier dran. Und das war es einmal im Groben vom Zuschnitt her. Das bauen wir jetzt zusammen. So, jetzt schrauben wir das einfach mal da drauf. Jetzt habe ich hier so ein paar kleine Spackse. Ich schraube das jetzt aber mal von unten. Dann habe ich oben die Schraubenköpfe nicht. Das nehme ich jetzt einfach hier außen an. Genau. Da machen wir jetzt ein paar Schrauben rein. Einmal. Einmal. 3 Schräubchen reichen schon. Da bohre ich jetzt auch nichts vor oder grob oder... Das ist ja nichts Weltbewegendes. Und jetzt möchte ich dieses Teil quasi als Klemme so hier hinschrauben, nur auf einem Punkt, wo ich das dann hier zusammenklemmen kann. Das können wir noch mal ein bisschen schleifen, dass es für die Hand schöner ist. Und das packen wir dann auch an. Einfach nur die Kanten ein bisschen brechen. Hier vorne noch ein bisschen. So. Und das will ich jetzt einfach so da drauf schrauben. Ganz einfaches Projekt. Ich hoffe, es funktioniert dann auch so. Und den schraube ich jetzt einfach von oben. Können hier noch ein bisschen dichter dran gehen. Dann kann man auch noch kleinere Materialien einspannen. Ich glaube, die ist ein bisschen zu lang jetzt, die Schraube. Wir machen das mal so. Genau. Die wird hinten ein bisschen rauskommen. Genau, die kommt hinten ein bisschen raus. Die schleife ich einfach ab. Und dann gehen wir gleich ans Bohren. Funktionieren tut schon mal. Jo, dann sehen wir uns gleich an der Ständerbohrmaschine. So, jetzt machen wir mal einen ersten Test. Wenn man jetzt zum Beispiel so ein kleines Bauteil hat, das kann man schon schwer festhalten. Oder wenn es jetzt noch die Hälfte wäre oder gerade Metall auch oder so. Das legen wir uns jetzt hier rein. Halten uns das hier fest. Und dann schauen wir mal, ob das funktioniert.
super. Ohne dass die Finger irgendwie in Gefahr kommen. Klappt super. Einfach aus Restholz kann man sich selber einfach mal schnell behelfen. Ist kein Mordsprojekt, aber man kann sich selber damit helfen. Ich danke euch fürs Zuschauen. Schaut mal meine Videobeschreibung. Da sind einige Links für Amazon, wo ich meine Produkte selber verlinkt habe. Jo. Wenn ihr keine Videos mehr verpassen wollt, bitte abonniert mich und ein Like würde ich mich auch drüber freuen. Ich danke euch. Ciao, macht's gut.